Und ja, unser Land wird sich ändern und zwar drastisch. Und ich sag euch eins, ich freu mich drauf. Und ich freu mich drauf und ich freu mich, dass wir als Grüne ganz vorn dabei stehen. Ich glaube, das hab ich verstanden. Halt dich nicht. Ja, das würde ich so stehen lassen.